Sie wollen ein neues Smartphone kaufen? Oder Ihr Handy muss repariert werden? Dann sind Sie in unserem Mobilfunkgeschäft Handy Doktor in Gießen genau richtig. Zu unserem Werkstattteam gehören erfahrene Handytechniker. Egal, ob das Display Ihres Gerätes kaputt ist oder Sie ein Softwareproblem haben, wir helfen Ihnen gerne weiter. Dabei legen wir Wert darauf, Ihnen einen freundlichen, schnellen, zuverlässigen und günstigen Service zu bieten. Kontaktieren Sie uns gerne, damit wir Ihnen ein unverbindliches Angebot erstellen können.